Guten Morgen. Ich hoffe, euch geht's gut. Mit Reisevideos ist ja im Moment nicht so viel. Daher dachte ich, ich nehme euch mal mit. Hier in ein Naturschutzgebiet bei mir ganz in der Nähe. Und ich versuche mal so ein bisschen Woodland Photography zu machen. So ein paar, Achtung, so ein paar Motive mit Bäumen, mit Geäst, mit Chaos und so weiter. Hört mal diese Natur, die Vögel.